In diesem Video sprechen wir darüber, was ein gutes Pinterest-Profil ausmacht. Ja, man hört ja viel, liest noch mehr, sieht auch viel, zieht seine eigenen Schlüsse. Und dann kann man eigentlich ganz gut erkennen, wer auf Pinterest ja auch einen Blumentopf gewinnt sozusagen und wer eben auch nicht. Ne? Und ich habe jetzt mal das ein oder andere Profil, hatte ich dir im letzten Video schon vorgestellt. Ich werde das Video hier nochmal verlinken, die meiner Meinung nach richtig gut sind. Und jetzt zeige ich dir, warum die richtig gut sind und wie du das auch selber für dich machen kannst. Ich bin am Computer und ich habe dir nochmal hier die Webseite von der Liz Kohler-Braun aufgerufen. Wir hatten uns ihr Pinterest-Profil angesehen. Ich gehe da nochmal hin. Und sie hat 54.000 Abonnenten und 3,4 Millionen monatliche Aufrufe. Ich hatte ja schon gesagt, die Aufrufe, naja, ist mit Vorsicht zu genießen. Aber von den Aufrufen, dass daraus Klicks resultieren, ja, da glaube ich fest dran. Ne? Wie auch immer, ich habe jetzt einmal hier unter gemerkt ihre ganzen Pins aufgerufen und du kannst sehen, worum es hier geht. Ne? Sind hier alle Pins und das sind über 17.766 und die ganzen Pins sind unterteilt in verschiedene Kategorien. Worum geht es in den Kategorien? Eigentlich nur um Grafik und Design, ne? Hier hat sie nämlich von Hand-Drawn Patterns über ganz normal Patterns, Learn Digital Art, iPad-Tutorials, die sie auch macht, bis hin zu, ja, ich roll mal hier runter, Procreate Design, also alles um Procreate, alles um Pattern, also Muster, alles um Online-Kurse, was sie ebenfalls anbietet und auch ebenfalls erzählt, wie man Online-Kurse erstellt. Also alles um die Themen ihres Business. Wenn ich jetzt mal auf ihre Webseite zurückwechsel, kannst du hier sehen Creative Classes und hier siehst du See All Classes, dann Beginner Start Here, dann iPad Illustrations, iPad Lettering, iPad Surface Design, Affinity Designer for iPads, Passive Income for Artists, Digital Planning oder Digital Painting ist natürlich auch hier mit drin. Dann hier die Freebies, passen natürlich alle dazu. Auf dem Blog sind die Artikel passend dazu, die man darauf pinnen kann. Also, was bedeutet das für dich? Das heißt, du musst dir ganz glasklar darüber sein, worum es in deinem Business geht und vor allen Dingen, was du anzubieten hast. Möchtest du deine Kunst mit dem iPad erstellen, dann macht es natürlich Sinn zu sagen, was du machst. Ne? Zum Beispiel Muster auf dem iPad. Okay, dann wäre ein Board Muster auf deinem iPad. Dann vielleicht Procreate Tutorials. Dann wäre ein Board Procreate Tutorials. Im besten Fall passen diese Boards, die du auf Pinterest hast, immer noch zu deiner Webseite oder sind ein Keyword drumherum. Warum? Ja, jedes Board hat im Idealfall, ich klicke mal jetzt einfach auf eins drauf, ich weiß gar nicht, ob sie das macht, aber jedes Board hat eigentlich auch eine Möglichkeit, beschrieben zu werden. Und das würde ich hier auch machen. Also ich würde immer mein Board genau beschreiben. Das hat sie jetzt hier noch nicht gemacht. iPad Surface Design, Tips, Tutorials and Resources. Und hier sind dann eben Pins zu ihren Tutorials drin. Wenn ich jetzt hier drüber gehe, dann siehst du Liz Kohler-Braun, also auf ihre Webseite, ja, ihre ganzen Muster, alles auf ihre Webseite verlinkt. Dementsprechend für dich heißt das, überleg dir genau, was du verkaufst, was du im Angebot hast. Erstell dazu Kategorien auf deinem Blog. Ja, vielleicht hat sie auch eine Kategorie iPad Lettering auf ihrem Blog und dementsprechend erstellt sie dann vielleicht auf Pinterest einmal iPad Lettering und einmal Hand Lettering for iPads oder ja, du siehst schon, also so Suchbegriffe drumherum. Und je mehr du das runterbrechen kannst, je mehr du das auf den Punkt bringen kannst, desto eher und einfacher wirst du genau die richtigen Kunden ansprechen. Ja? Also jemand, der ihr Board iPad Surface Design abonniert, der interessiert sich für Surface Design. Das Surface Design heißt in dem Fall Oberflächendesign für Muster, für verschiedene, ja, was auch immer, ne? Vom Geschenkpapier bis hin zum Notizbuch kann man ja mit alles mit Muster versehen. Wie auch immer,
auf jeden Fall würde es dann passen, so ein Board zu erstellen und dieses Board dann immer wieder auf die Webseite verlinken zu lassen. Es geht hier um SEO und das schauen wir uns in einem anderen Video nochmal ganz, ganz genau an. Aber wichtig ist für dich erst einmal heute, dass du dir jetzt einfach mal einen Stift und einen Zettel nimmst und wirklich aufschreibst, was genau du im Angebot hast. Und zu jedem Teil, was du im Angebot hast, schreibst du wiederum Suchbegriffe auf. Das heißt, für mich wäre das zum Beispiel, also angenommen, wir bieten jetzt nur noch Aquarellmalerei an. Dann wäre eine Kategorie mein Kurs Aquarellmalerei für Grafikdesigner oder Watercolor für Grafikdesigner. Im Umkehrschluss würde ich dann verschiedene Boards dazu erstellen. Also einmal Aquarell malen, generell, dann Grafiksets mit in Aquarell, dann vielleicht Material für Aquarellmalerei, dann Pinsel für Aquarellmalerei, du siehst, ich breche das auch schon wieder runter, dann Papier für Aquarellmalerei, also du siehst, man kann es immer weiter runterbrechen. Und genau das machst du jetzt, du nimmst einen Zettel und Stift, packst dein Angebot in die Mitte und versuchst so viele Keywörter drumherum zu finden, wie irgendwie möglich. Und je mehr du da findest, desto mehr Boards kannst du erstellen, desto mehr Pins kannst du erstellen und desto mehr kann auf deine Webseite zeigen. Und wenn es das tut, wirst du natürlich zwangsläufig immer genau den richtigen Kunden auf Pinterest ansprechen. Also, deine erste Aufgabe auf Pinterest oder noch nicht mal auf Pinterest, ist erst einmal sammeln. Ja, sammel deine Keywörter, sammel alles, was du anbieten möchtest und dann drumherum Suchbegriffe. Und wenn du das gemacht hast, dann kannst du natürlich auf Pinterest gehen und deine ersten Boards erstellen. Das heißt, wenn du einen Pin erstellst, dann klickst du hier oben auf Erstellen und sagst hier Pin erstellen. Und hier kannst du jetzt einfach hier runtergehen und dann sagen Pinwand erstellen und dann erstellst du eine neue Pinnwand und die Pinnwand kannst du natürlich auch beschreiben. Wie man das macht, du gehst einfach, ich sage immer einfach, das ist alles gar nicht so einfach. Okay, schauen wir mal einmal. Du gehst hier gemerkt, jetzt gehe ich mal auf irgendein Pin, du siehst, ich habe hier alles komplett neu gemacht. Gehe auf diese iPhone Wallpapers, gehe auf meine 3 Punkte und sage Pinnwand bearbeiten. Und hier wäre jetzt eine Idee, einmal ein Pinnwand-Cover. Da kann ich einfach ein Cover aus meinem Board ziehen. Und dann kann ich hier das Ganze beschreiben. Also hier steht iPhone Wallpapers, ist schon mal ein guter Anfang. Und jetzt eine Beschreibung, in der ich natürlich auch die Suchbegriffe verwende. So viel erst einmal zum SEO, ist noch ganz am Anfang, aber es ist ein Anfang. Und wenn du schon mal versuchst, da einige Pins zu sammeln, ja, dann bist du auf einem guten Weg. Und dann hoffe ich, ich sehe dich im nächsten Video, weil dir das hoffentlich gefallen hat. Und wenn dem so ist, vergiss natürlich nicht, unseren Kanal zu abonnieren, die kleine Glocke anzuklicken, damit du benachrichtigt wirst, wann immer wir ein neues Video posten. Und klick auf den Like-Button. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.